small YWAM team there. Wir haben da ein kleines YWAM-Team. I've been there for about 2 years now. Da bin ich jetzt seit circa 2 Jahren. We started off, kind of started off running a mini DTS for a Persian refugee church. Da haben wir angefangen, Mini-DTS durchzuführen für eine persische Flüchtlingsgruppe oder eine persische Gemeinde. I was actually on staff in England at that time with Sally, which I believe you had last week. Davor war ich in England mit Sally, die ich glaube, die hatte ich letzte Woche. And I came and spoke on the mini DTS in Dresden. Und dann bin ich nach Dresden gefahren, um da in dem Mini DTS zu reden. And that kicked off a new season of me being in Germany. Und das hat dann losgetreten, dass ich in der nächsten Phase meines Lebens hier in Deutschland bin. But I've spent probably a good part of that time just traveling around and teaching. Aber wahrscheinlich habe ich die meiste Zeit davon mit Rumreisen und Lehren verbracht. But I'll come back to that in a little bit. Aber dazu kommen wir später zurück. So yeah, I'm originally from Florida in the States. Ich bin ursprünglich aus Florida. I'm coming up on year 16 in YWAM. Ich bin fast 16 Jahre Wait, are you that old? Yeah, you can do the math. I went in when I was 19 and pretty much been. I'm 35 now. Was, du bist so alt? Ja, ihr könnt das jetzt selber nachrechnen. Ich bin seit ich 19 war in Vietnam. Served in the Caribbean, in Colorado. War in der Karibik, in Colorado. Did my SBS 2007 in Kona. Hab meinen SBS 2007 in Kona gemacht. Came back and staffed a couple of years there. Bin dann zurückgegangen, habe dann für ein paar Jahre mitgearbeitet. In my last summer there, 2011, I was just hanging out in the SBS office. Und meinen letzten Sommer dort, in 2011, hing ich im SBS-Büro rum. Because it was the only air-conditioned office in a very hot Hawaii. Das war nämlich das einzige Büro mit Klimaanlage. Eine Klimaanlage in einem sehr heißen Hawaii. And then the SBS department leader wheels over to me in his chair. Und dann dreht der SBS-Leiter, Abteilungsleiter sich zu mir rüber und sagt, He says, I have an idea, I want to start a new school. Ich habe eine Idee, ich will eine neue Schule anfangen. Because the SBS numbers were going down. Denn die SBS-Zahlen gehen runter. People didn't want to spend 9 months with the hard academic. Die Leute wollen nicht mehr 9 Monate mit dem heftigen akademischen Anspruch des SBS sich rumschlagen. But we're seeing DTS students and such coming in with no Bible knowledge and going out with the field with hardly any Bible knowledge. Und wir sehen, wie DTS-Studenten ohne Bibelkenntnis kommen zu JWAM und dann wieder rausgehen und immer noch nicht viel Bibelwissen. So we thought about creating a bit of a stepping stone that had some of the SBS values in it. Und dann dachten wir uns, dass wir uns so einen Zwischenschritt entwickeln, der gewisse Werte von dem SBS widerspiegelt. And so, kind of the staff that were there, we started brainstorming. Und mit den Mitarbeitern dort haben wir dann angefangen zu brainstormen. And the leader, who's Dutch, he wanted to start the Bible Overview Reading Course. Der niederländische Leiter wollte dann den Bibelübersichts-Lesekurs anfangen. I thought to myself, we always make everything just 3 or 4 letters in YWAM. Und dann dachte ich mir, ja gut, wir machen alles 3-4 Buchstaben lang in JWAM. And that would be the Bork. Und das wäre das Bork. That sounds like a bad Russian meal. Das klingt wie eine schlechte russische Mahlzeit. So we brainstormed a little bit and I came up with a new name. Also haben wir ein bisschen nachgedacht und wir sind auf einen neuen Namen gekommen. That fit right in that sweet spot between DTS and SBS. Das schön zwischen DTS und SBS reinpasst. Just change the T to a B. Einfach das T zu einem B machen. And thus the discipleship Bible schools. Und so wurde das DBS geboren. So I was part of the original staff that kind of brainstormed up the school 2011. Also ich gehöre mit zu den Leuten, die ursprünglich das DBS entwickelt haben. And then shortly after that I headed off to Europe. Und kurz danach bin ich nach Europa. I started off in England. Habe in England angefangen. With the King's Lodge and you met Sally last week. In King's Lodge und ich habe Sally letzte Woche getroffen.
When I went there, I started helping develop the online SBS, which was Als ich developed. dort war, habe ich geholfen, das Online-SBS zu entwickeln. That time we got a call from a YWAM ship whose admin base is in Harpenden. Und zu der Zeit haben wir einen Anruf bekommen von einem JMM-Schiff, das in Harpenden It's called the YWAM Next Wave. Es ist die JMM Nächste Welle. It's currently in Greece, serving with the refugees and such. Momentan ist es in Griechenland und dient mit den Flüchtlingen. They called us up and said, we'd like to take the ship across the Mediterranean, and the captain has an idea of, we'd like to do a Bible school. Die haben gesagt, wir würden gerne das Schiff durch den Mittelmeerraum fahren und der Kapitän hat irgendwie den Gedanken davon, eine Bibelschule damit zu machen. And King's Lodge is kind of the Bible base there in England. Und King's Lodge ist so die englische Bibelzentrale. So they came to us. Also kamen sie zu uns. My leader looked at me and he says, Dann hat jemand mich angesehen und gesagt, my leader had ach, mein family, kids, etc. and things, so he can't go off on a ship for a while. Also der Leiter meinte, ich habe Kinder, Frauen, Kinder und so, also ich kann nicht einfach mit auf ein Schiff gehen für eine längere Zeit. So he looked at me and said, are you interested? Also hat er mich angesehen und gesagt, hast du Interesse? 5 months sailing across the Mediterranean? 5 Monate über das Mittelmeer segeln? Sign me up. That's Ja, me. bitte schlag mich auf. Ja. And I was fortunate to have a new school floating around my head, which hadn't really been run anywhere yet. Und praktischerweise hatte ich eine Schule im Hinterkopf, die bisher noch nirgendwo am Laufen war, Which provides you a lot of flexibility. die ganz viel Flexibilität verleiht. So long story short, 2014 I ran a DBS on the YWAM ship Next Wave. Und somit habe ich dann 2014 dort ein DBS auf dem JMM-Schiff durchgeführt. Basically, I'll show you more about it later, but basically we sailed from Israel all the way over to Malta. Ich zeige euch mehr dazu später, aber kurz gesagt, wir sind von Israel bis nach Malta gereist. 5 months stopping Cyprus, Israel, Turkey, Greece, 5 Italy. Monate, wo man in Italien, Griechenland, Zypern und so weiter anhält. So that was my first kind of DBS experience. Und das war meine erste DBS-Erfahrung. It was wild, it was crazy. Es war verrückt und ziemlich wild. Imagine a narrow bed. Stellt euch ein schmales Bett vor. You have kind of bed, the top is about this high, Ungefähr so hoch. and then you lay in it, Und dann liegst du da drin. this wide, Ungefähr so you have a weit. curtain, Und dann hast du einen Vorhang. and that's your personal space for 5 months. Und das ist dann dein persönlicher Raum für 5 Monate. It's like your own little personal coffin. Das ist quasi dein persönlicher Sarg. Kind of weird. But you're sailing the Mediterranean, so you can't leave. Aber du segelst dafür durchs Mittelmeer. Das ist also doch nicht so schlimm. Yeah, from there, Von dort took a break, went to Kona. bin ich dann zurück nach Kona. Has anybody heard of the Sphere View app? Hat The jemand Source von View app, I should der say. Sphere View App gehört? Okay, so I worked on it's a David Hamilton project, I can show you later. Projekt von David Hamilton. It's a YWAM project where first they put the Bible written by like sources, like who's speaking, kind of like a play. Wo sie versuchen, fast die Bibel aufzustaffeln wie ein Theaterstück und schauen, wer hat was geschrieben. Just kind of reformatted it. Also das Format And then geändert. on top of the next project was observing where all the 7 spheres of society are in the Bible. Und dann beobachten, wo sind die 7 Schichten der Gesellschaft in der Bibel. They decided that'd be an absolute mess to print, Die haben dann sich entschlossen, das wäre viel zu viel, uns zu drucken. so they put it in an app instead. Also haben sie es stattdessen in eine App gepackt. I was part of a team for 6 weeks doing the final edits of the sphere observations. Und dann war ich mit den Beobachtungen der Sphären beschäftigt. So we can share that later, that's pretty cool. Kann ich davon mehr erzählen später. After that, I was back in England, Danach war ich wieder in England and at that time, the refugee crisis hit, und dann hat die Flüchtlingskrise angefangen. and they asked me to go back to the ship, this time as kind of the ship director, ministry director of the ship. Und haben mich gefragt, ob ich nicht wieder auf das Schiff gehen kann
das zu leiten. Long story short, we took Next Wave over to Lesbos, Und dann haben wir das Schiff Next Wave nach Lesbos gefahren. and that's in the middle of where they're all coming across on the rafts from Turkey to Greece. Und das ist genau, wo die mit Floßen kommen aus der Türkei nach Griechenland. So we pulled it into Mytilene, and we used it kind of as a YWAM hotel for outreach teams. Also haben wir das da irgendwo stationiert und quasi als Hotel für JMM-Teams verwendet. And I'll tell some more stories about that Und later. davon erzähle ich später auch noch mehr. That got me into the whole refugee thing. Das hat mich dann in die ganze Flüchtlingsgeschichte eingeführt. And as I mentioned, through a connection, I came and spoke on the mini DTS in Dresden. Und durch so eine Verbindung bin ich dann nach Dresden gekommen und habe da auf dem Mini-DTS unterrichtet. In that time, I co-led a DBS at King's Lodge. Zu der Zeit habe ich im King's Lodge ein DBS mit Crew geleitet. Sally staffed with us. Sally hat damit gearbeitet. But then my time in England came to an end, Aber dann kam meine Zeit in England zum Ende and I moved to Dresden. und dann bin ich nach Dresden, I've been mostly since. wo ich hauptsächlich gewesen bin. Let's say, while in Dresden, I met a girl, Und in Dresden habe ich ein Mädchen kennengelernt. and I ended up marrying her in February. Ich habe sie im Februar geheiratet. It's so sad you didn't bring her. Yeah, she Schade, dass unfortunately du sie nicht gebracht hast. she is finishing her final internship for early childhood education, something. Also sie beendet gerade ein Praktikum für frühkindliche Erziehung. This is Dory. Das ist Dori. For a foreigner to get married in Germany, it takes at minimum 6 months of paperwork. Für einen Ausländer in Deutschland, um in Deutschland zu heiraten, braucht es ungefähr 6 Monate Papierarbeit. Her and her family said, we'll go to Florida in February when it's 25 degrees and sunny. Und da hat ihre Familie gesagt, ja, da fahren wir doch einfach nach Florida, wo es wunderschön ist im Februar. Ja. Because she wasn't moving there, she didn't need a visa. Und weil sie da aber nicht gelebt hat, braucht sie ein Visum. So she flew over, we went to the office. Also sind wir rübergeflogen, sind zum Amt gegangen. I showed my driver's license, she showed her passport. Habe meinen Führerschein gezeigt, sie zeigt ihren Pass. In 5 minutes we had our marriage certificate. Oh, wow. Sonst waren wir legal verheiratet. Since then it's taken us 3 months Seitdem hat es uns 3 Monate gedauert, in Germany to change her name to my last name. dass sie in Deutschland meinen Nachnamen ändert. This is Deutschland. The process was finally completed Friday with her new passport with my name on it. Und am Freitag hat sie endlich einen neuen Pass mit meinem Nachnamen drauf. I won't even tell you that process. Paperwork like this. They wanted all this stuff about me. I'm like, we're changing her name. Sie wollten alles über mich wissen und ich sage, aber wir ändern doch ihren Nachnamen. I had to pay 30 euros I was required to pay 30 euros to let my YWAM leader translate the final appointment to tell me that her name's been changed under German law. Really? Yeah. Oh Lord. That was confusing, you have to say that again. The German government made me pay 30 euros Die deutsche Regierung hat dafür gesorgt, dass ich 30 Euro bezahlen muss. and they required me to do this, Die haben das verlangt, dass ich das tun muss. to have a friend Damit ein Freund to translate the final appointment. das letzte Treffen übersetzt. What my friend officially told me Und mein Freund hat mir offiziell gesagt, is that her family name has been changed to my name according to German law. dass ihr Nachname zu meinem Nachnamen entsprechend im deutschen Gesetz geändert wurde. Yeah, genau. Yeah, genau. Yeah, I went through 3 months and a few hundred euros of translation. Yeah, I know, she's changing her name. Yes, I know. Und wirklich, ich bin jetzt 3 Monate lang, habe ich ein paar hundert Euro investiert, dass endlich ihr Nachname geändert wird und jetzt tatsächlich ihr Nachname wird geändert. Oh, unglaublich. So, so she's finishing up she's got her final exam this week. Wow. Ja, sie hat jetzt ihre Abschlussprüfung diese Woche. Good timing, I ran away from all that stress. Gut, dass ich von dem Stress weggelaufen bin. And then, but we actually we're gonna go to the States this summer.
Wir sind in die Staaten gegangen diesen Sommer. Because even she's like, I'm done with Germany right now. Und sie sagt auch, ich bin jetzt so durch mit Deutschland gerade. It's sunny and everything's easier over there in Florida. In Florida ist es sonnig und alles ist einfacher. So I said, okay, I do have some new opportunities that we'll explore over there. We may end up living over there now. We'll see what happens. Ja, und da habe ich ein paar gute Möglichkeiten dort. Wir schauen mal, was passiert. Vielleicht bleiben wir dort. Some cool opportunities, but we can talk about those later. Und über diese tollen Sachen können wir auch später reden. But even within that, so I'll be stepping out of YWAM full time, but with that I still hope to keep teaching. Also treten wir dann aus vom vollzeitlichen Dienst aus, aber wahrscheinlich werden wir trotzdem noch unterrichten und so. Uli from last year, who was a student last year, he's planting a DBS in Colombia, so he wants me to come down. Uli, der letztes Jahr hier Student war, der macht DBS in Kolumbien und hat ihn schon gefragt, ob er da mitmachen könnte. That's a bit about me. So viel zu mir. Hopefully during the week I'll tell some, I kind of did that broad overview because I'll tell some stories about different times. Ich habe jetzt einen großen Überblick gegeben, weil ich später Geschichten erzählen werde aus unterschiedlichen Zeiten zwischendrin. So a bit of context of when that happens. Damit habt ihr jetzt ein bisschen Kontext, wo was passiert ist. Okay, so when we were brainstorming DBS back in 2011, Als wir über das DBS gebrainstormt haben in 2011, we got an office full of SBS staff who are a bunch of Bible nerds. haben wir ein Zimmer voll SBS-Leuten und Bibel-Nerds. They're hardcore, everybody needs to do 40 hours of homework a week and know the inductive method and all this crazy stuff. Die dann sagen, ja, jeder muss 40 Stunden die Woche investieren und Bibelstudium machen und induktiv die Bibel in- und auswendig kennen und so. And so we had a very interesting challenge is how would you guys run a 3-month school? Und dann hatten wir die interessante Herausforderung, wie würdet ihr eine 3-monatige Schule laufen lassen? Well, we clearly can't cover everything we like to cover. Wir können offensichtlich nicht alles abdecken, was wir abdecken wollen würden. So what's the main thing if we have 3 months to get somebody? Was sind also die Hauptpunkte, wenn wir 3 Monate haben und jemanden mitgeben wollen? Because one is our hope is that you'll love the Bible so much from DBS that you'll come back and do SBS. Also zum einen haben wir natürlich die Hoffnung, dass wenn du dass du im DBS die Bibel so sehr lieben lernst, dass du ein SBS machen willst Really dive in. und wirklich reintauchst. But we say, okay, not everybody's going to do that. We realize DBS is going to attract people that are just like, I'll never do SBS. Und wir haben festgestellt, okay, das wird wahrscheinlich nicht der Fall sein und das DBS wird Leute anziehen, die sagen, ich werde niemals im Leben einen SBS machen. So we get a student like you for 3 months. What do we want you to walk away with? Und wir kriegen einen Studenten wie dich für 3 Monate und womit wollen wir, dass du am Schluss nach Hause gehst? I think a lot of us agree with, and I think I brought it up, and a lot of us agree with was, we just want you guys to understand the storyline of the Bible. Und ich habe aufgebracht und alle haben dann zugestimmt, wir wollen halt, dass die Geschichtslinie der Bibel verstanden ist. Because if somebody can just understand how the Bible fits together, they can understand so much more. Denn wenn jemand versteht, wie die Bibel zusammenpasst, dann versteht man so viel mehr. You can always add into the storyline as you study through your life. Und man kann immer wieder neu reinpacken während des Lebens, wenn man weiter studiert. So this is where kind of the end presentations with the Bible overview and stuff, that's kind of that heart value. Und das ist auch für die Endpräsentation da der Wert. So you know at least a basic outline of the Bible going out and you're able to give it out. Dass du am Schluss die Grundlinie, den roten Faden der Bibel nachverfolgen kannst und ja. So with that, I always like to start my weeks just reviewing a little bit. Und somit habe ich meine Wochen angefangen, damit das zu überschauen. I never really plan these out, I just kind of go with it and see what you know. Und ich plane das nie genau aus, wie das laufen soll. Ich schaue immer, wie passt es gerade und dann schauen wir weiter. And nice because it just ties everything when I pick up on Acts, everything's all nice and tied together. Und das ist das Schöne, wenn ich dann, oder das Praktische, wenn ich mir Apostelgeschichte anschaue, da ist alles schön zusammengepackt. Okay, so I'll have you guys help me out a little bit. Und ich möchte gerne, dass ihr mir ein bisschen helft. Where does the story begin? Wo fängt die Geschichte an?
Creation. Schöpfung. Yay, all right. Good job, all right. So good, so far so good. Ja, so weit so gut. And what's the essence of the story of the garden? Und was ist die Essenz der Geschichte des Gartens? What's the essence, what's the essential elements of the creation narrative? Was ist da die Essenz, was sind die kreativen Elemente oder in der Geschichte? It was good. It was good. Es war gut. Yes, very good. The essence of it, Sehr gut. God, Du, Benny, mach mal das Licht weg. that God created Ich glaube, es ist der Unfallschrank. Ja, den probiert. Nein. a home for man, right? Gott bereitet ein Heim für den Menschen. And it was good. Und es war gut. And there was this good relationship between man and God. Und es gab die gute Beziehung zwischen Mensch und Gott. We walked with God. Wir sind mit Gott unterwegs gewesen. There's this relationship between man or man and woman in this case. Die Beziehung zwischen Mensch und Mensch, also Mensch und Mann und Frau. In dem Fall. And we had an amazing relationship between man and nature. Und wir hatten eine geniale Beziehung von Mensch und Natur. But the problem is that's not the world we live in, is it? Und das Problem ist, das ist ja nicht die Welt, in der wir leben, oder? So the creation narrative is trying to explain to us the world that we live in. Also ist irgendwo die narrative, der Erzählverlauf geht darauf ein, was ist die Welt, in der wir leben. At the time of Adam. And then at the fall, at the time of the fall, Zur Zeit des Falls we get broken relationship between man and God, haben wir eine gebrochene Beziehung zwischen Mensch und Gott, broken relationship between man and man, gebrochene Beziehung zwischen Mensch und Mensch and a broken relationship between man and nature. und eine kaputte Beziehung zwischen den Menschen und der Natur. And this happens because Und das passiert, weil we eat of the tree of the knowledge of good and evil. wir haben vom Baum der Erkenntnis gegessen. What does that mean? Was heißt das? In essence, what I've discovered is before we ate of the tree, God decided what is good and what is bad. Bevor wir vom Baum gegessen haben, hat Gott entschieden, was ist gut. We didn't choose. Wir haben es nicht entschieden. When we took of the tree, what that symbolically saying, we took of the knowledge of good and evil, we decided for ourselves what is good and what is bad. Als wir vom Baum der Erkenntnis gegessen haben, haben wir für uns selbst entschieden, was gut ist. The problem with that is what's good for me may be bad for you. Das Problem ist nur, was gut für mich ist, könnte schlecht für dich sein. One country going to war over what they deem as a bad country might seem good to that country. Wenn ein Land einen Krieg mit einem anderen Land anfängt, weil sie das andere Land für schlecht halten, das andere Land hält sich selbst wahrscheinlich für gut. But it will seem extremely evil and bad to the other country. Aber zum ersten Land wird es ja natürlich ganz gemein, ganz böse aussehen. Reality, which is the good guy, which is the bad guy. Die Realitätsfrage, wer ist der Gute, wer ist der Böse? You know, and we can bring it down to our level. What may be good, maybe for me, may be bad for you. Und wir können es einfach auf den Level runterbrechen, was gut für mich ist vielleicht schlecht für dich. You know, I could say I like this phone. Ich kann sagen, oh, ich mag dieses Handy. I take the phone. Das war ich. Great, I got a free phone. Yay, ich habe ein neues Handy. What's the problem? Was ist das Problem? It's bad. What's good for me is evil for her. Was für mich gut ist, ist jetzt für sie schlecht. All right? So basically, I'll boil it down to a simple thing is we decided to basically make ourselves God.
man kann es dann darauf runterbrechen, wir haben uns entschlossen, uns selbst zu Gott zu machen. We didn't fear the Lord. Wir haben den Herrn nicht gefürchtet. The very essence is we lost the fear of the Lord. Die Essenz des Ganzen ist, wir haben die Furcht vom Herrn, wir haben Gottes Furcht verloren. So we get kicked out of the garden. Wir werden aus dem Garten rausgeschmissen. And it says they're kicked out to the east. We'll come back to in a minute. Und es steht da, dass sie nach Osten aus dem Garten geschmissen werden. Okay, so we spend lots of time on the creation narrative Und wir verbringen viel Zeit mit der Schöpfungsgeschichte and the immediate effects of all this breaking down. und wie alles zusammenbricht. But then we have something that we can notice in the Bible. It's like, it's kind of slow, there's lots of details, and then we get a bunch of genealogies, right? Und dann haben wir Sachen, in der Bibel, die langsam laufen und wir kriegen viele Details und so weiter und dann auf einmal kriegen wir Haufen Genealogien. So the speed of the narrative speeds up suddenly. Boom, we go through a few thousand years. Und die Geschwindigkeit der Erzählweise ist auf einmal super schnell und man ist durch ein paar tausend Jahre in ein paar Sekunden gegangen. And when an author does that, he's got a purpose. Und wenn ein Autor das macht, dann hat er einen Sinn dahinter. Because what he fast forwards to is Noah. Er springt, wohin er vorwärts springt, ist der Noah. Never got you just failed. Du bist jetzt durchgefallen. Alright. So basically what happens, Was grundlegend passiert, man without God Mensch ohne Gott becomes completely and utterly and hopelessly corrupt. wird komplett und hoffnungslos korrupt. So much to the point that God has to judge the whole world. So weit, dass Gott die ganze Welt verurteilen muss. But he finds a man and he spares the world. Aber er findet einen Mann und er verschont die Welt. Okay, so you know the story of the ark. Ihr kennt die Geschichte der Arche. And in ancient literature, if you have anything doing with this something floating on water, it's a symbol of hope and salvation. Und in der antiken Kultur, wenn du was hast, was auf dem Wasser schwimmt, das ist ein Symbol der Hoffnung und Errettung. The sea in the ancient world represented chaos and evil. Das Meer in der Antike repräsentiert Chaos und Böses. So in the picture in Noah, we have is the world is consumed with chaos and evil and the judgment of God. Also in diesem Bild, wenn die Welt dem Chaos unterworfen wird, dann bleibt er darüber und hat Hoffnung in Gott. Yet the hope of God floats above. Die ganze Hoffnung schwimmt oben drauf. Okay, and at the end, when all the waters dry up, Und am Ende das Wasser trocknet, God makes a promise to Noah Gott verspricht nur, To never destroy mankind. Again. at least not by water, but basically the essence of it. und Gott verspricht, dass er die Menschheit nie so wieder so zerstören wird. I won't destroy it by waters, I won't destroy it by chaos. So God's promising, Durch Wasser oder Chaos werde ich es nicht mehr zerstören. I'm not going to destroy mankind. Also grundlegend, ich werde eigentlich die Menschheit nicht mehr vernichten. But we have a problem. Aber ja, ein Problem. We've already proved that man without God will lead to this point. Aber wir haben schon bewiesen, dass der Mensch ohne Gott an den Punkt kommt. So we've got to connect man with God somehow. Also müssen wir den Menschen mit Gott verbinden, irgendwie. Which I think we have this interesting story called the Tower of Babylon, Und da haben wir dann das Interessante, den Turm von Babel. which is probably an ancient ziggurat. Was wahrscheinlich so ein antiker Kind of looks like this. Maybe seen it in history in school, right? Ihr habt das wahrscheinlich ja im Geschichtsunterricht gesehen in der Schule. And it's man trying to reach God. Die Menschen versuchen sich nach Gott auszustrecken. And God says, they're trying to be like us, but still have evil in their hearts, and they're not like us. Und Gott sagt, die wollen wie wir sein, aber sind immer böse in ihrem Herzen. Also They've become unified, but they've become unified in evil, basically.
Sie vereinen sich, aber sie vereinen sich im Bösen. So he creates a bunch of languages and scatters them amongst languages and cultures. Also kreiert er Sprachen und